Herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Seasons. Ja, ich habe keine Ahnung, was ich gerade machen in der letzten Aufnahme. Das ist nämlich schon ein Zeitchen her. Und keine Ahnung. Und ich muss sagen, es hat mich gerade voll aufgeregt vorne. Ich kann nämlich schon mal aufnehmen. Und ey, das Herzteil haben wir ja schon. Und ich habe getestet, wieso das die Musik dauernd so scheiße, wie zum Beispiel jetzt, ist. Und mir ist aufgefallen, dass es nur ist, wenn ich aufnehme. Das heißt, irgendwas wird nicht ganz funktionieren und ich glaube, es ist ja nur mit dem Zelda. Und ich glaube auch nur mit Oracle of Seasons. Ich habe Oracle of Ages zwar schon angespielt, glaube ich mal. Aber dann ist mir das. Okay, nein, ich habe sie angespielt, ohne aufzunehmen. Das heißt, ich müsste schauen, wie es ist mit Aufnehmen. Aber ich glaube nicht, dass es dort ausgesponnen hat. Und da regt mich voll auf. Aber ich weiß nicht, wie ändern. Ich habe ein paar Einstellungen ausprobiert, aber nichts hat geholfen. Also, halten wir uns noch ein bisschen aus. Wir haben ja schon sieben Essenzen, die acht sind wir jetzt gerade am Suchen und wir schaffen das schon. Das ist ein Klacks. Das sind richtige Männer. Und ich habe immer noch keine Ahnung, was ich genau mache. Oh mein Gott, One Hit. Ah doch, ich habe eine Ahnung, was ich mache. Ich will eigentlich dort rauf. Aber eigentlich mehr da hin. Das heißt, ich muss wieder zurück. Ach, das fand ich schon mal gut an. One Hit. Muhaha. Also, jetzt habe ich gerade wirklich die Aufnahme wieder mal nicht gestartet. Das wäre ja wieder episch gewesen. Naja. Ich meine, es will mir ja nichts ausmachen, wenn die Musik nur da scheiße wäre, aber weil es ja, also wenn es nur da scheiße wäre, aber nachher bei der Aufnahme, also wenn ich dann das Zeug rendere und so, und wenn es fertig gerendert ist, also auf YouTube, wenn es dann nicht mehr wäre. Ich hoffe, also ich denke, das sei noch was. Aber es ist ja trotzdem noch eine Scheiße. Ja, wie soll ich? Hopp, stirb. So. Au. Aua, aua, aua. Ja, genau so. Komm da rein. Ah. Der ist schwerer gewesen, als ich gedacht habe. Mal schauen, kann ich den? Wow. Ich hasse das Viech. Und ich kann nicht, nein. Dann tue ich am gescheitsten den blocken. Plopp. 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 Und tot. Tot. Er ist sowas von tot. Ich bin mir nicht sicher, ob mir das gefällt. Das ist übrigens keine Tonstörung gewesen. Die Macht der Finsternis verwehrt dir den Zutritt. Puh. Ich könnte jetzt voll die miese Witz bringen, aber das lasse ich besser. Nein. Ich meine, hallo? Finsternis lässt mich nicht rein. So dann ist die Finsternis. Nein, den kann ich nicht bringen. Nein, der wäre so mies. Aber ich sag nur mal so viel: Du kommst hier nicht rein. Hm. Ich glaube, ein Haufen wissen, oder ein Haufen. 10, nein, 5 Aufrufe pro Video, aber ein Haufen wissen, was ich meine, wenn sie es schauen. Aber sie schauen es nicht. Genau so sieht's aus. Und was mache ich da eigentlich genau? Also zuerst mal da über und dann da. So. Schnell. Ah! Mein Gott, bin ich ein Depp. Stirb. Ja, das meiste geht aber, logisch. Wir treffen uns schon wieder. Naja, du weißt, wie es läuft. Klar. Bla bla bla, bla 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 bla. Ah. Uff, du, ja, merkt er doch mal, dass du nicht in mich reinfliegen solltest. Dann wir noch kurz den Gashakern pflanzen. Und gehen wieder zurück zum Bösen. Du. Aber ich glaube nicht, dass wir da wieder. Ah doch, da. Tempel der Jahreszeiten. Ich würde sagen, irgendwie nicht. Ich meine, der ist ja down on the earth, under the earth. I can speak very good English. Yes, I do. But das ist auch genau das, was einem eigentlich in der Schule beibringt. You can very good speak English. But you. Nein, eigentlich, you don't speak good English, but you can the grammar. And that's all that counts. Yes, of course. Und dann kommt irgendwie so ein Ami und lacht dich aus. Und das heißt, yeah, I can the grammar. Oder, nein, eben nicht. I can the grammar. Und dann sagt er, oh, lol, Stoffel, Lmao. Whatever. Was will ich eigentlich da? Ich meine, da ist nichts. Vielleicht kann ich was umgraben. Ich bin im Labern und schau nicht, was ich mache. Wow. Okay, es ist fast nichts da. Ich werde zum. Ah, Herbst. Es muss Herbst sein, weißt? Aber dann wir da mal noch etwas umgraben. Ja, hat sich ja gelohnt, also von dem her. Ist doch gut. Okay, also dort hin müssen wir. Aber dort hin kommen wir nicht. Aber jetzt ein Jahreswechsler. Ich nenne den ab jetzt Jahreswechsler. Ich bin früher, weil das Let's Play jetzt mal fertig ist, aber ich nenne den jetzt Jahreswechsler. Und der Stab auch. Der heißt jetzt Jahreswechsler. Und ich werde jetzt dort rein. Ich weiß wahrscheinlich, dass ich erst nach dem 8. Dungeon dort rein sollte. Aber ich werde jetzt dort rein. Und ich ignoriere einfach die Musik. Wie ich es auch schon in der, wie viel sind es jetzt? 40 vorherigen. Moment. Komme ich da gar nicht rein? Ihr wollt mich doch verarschen. Dann halt, kann ich da weiter? Irgendwie? Leider muss es Dingsbums sein. Sommer. Summa summarum oder so einfach. Ah, okay. Oder Frühling. Oder Sommer. Ne, ich glaube Sommer. Sommer sind Ranken, oder? Ranker, Ranker im Sommer. Eine Ränkeschmiede. Ja, okay. Super. Ihr wollt mich doch verarschen. Dann grabe ich da halt noch ein bisschen um. Auch nix, super. Ah, okay, gehen wir halt weiter. Ba, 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 ba. Und das ist gar nicht langweilig. Da. Okay, ich glaube, da hätte ich zu der Herbst machen. Ich glaube, mich zu entsinnen, dass Herbst da ist richtig gewesen. Ja. Ich habe mich richtig entsinnt. Ausnahmsweise habe ich mich tatsächlich und wahrhaftig richtig entsinnt. Und das heißt, dass ich das Spiel doch schon mal durchgespielt habe. Man hätte es nicht für möglich gehalten bei meinen spielerischen Fähigkeiten, die ich bis jetzt an den Tag gelegt habe. Aber ich habe das Spiel schon mal durchgespielt. Und auch wenn man es vielleicht nicht glaubt, weil ich auf Emulator spiele, ich habe das Spiel in echt. Ja, das habe ich. Und das wird sowas. Mein Gott, bin ich blöd. So. Alle Viecher sind dort oben. Das ist auch schon mal gut. Und ich rüste am Geschichte nochmal den aus. Uhu, wir haben es geschafft. Und jetzt. Oh, ich habe kein Schwert mehr. Ich habe kein Schwert mehr. Wow. Das nenne ich Skill. In Gegner jumpen und dann Flamm. Das soll mal ein anderer Link mal nachmachen. Muhahaha. Okay, ich glaube, für das brauche ich Dingsbums. Es nennt sich Dingsbums. Nein, es nennt sich Jahreszeitenwechsel. Ich habe es mir gemerkt. Und ich brauche Winter. Glaube jedenfalls. Ja, Winter. Und wenn wir mal noch schauen, wie das da bei Winter aussieht. Genau gleich. Also nicht genau gleich, aber ich meine, ich dachte, ich kann vielleicht dort auch rauf. Komm ich aber nicht. Naja, egal. Gehen wir mal da weiter. Ich weiß ja. Wobbel, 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 wobbel. Ich weiß ja schon, was hingeht. Oder auch nicht. Wir müssen dort hinten. Tun wir mal den Stein weg. Wo ist da? Was? What the fuck? Hallo, hör auf, Sachen reinwerfen. Das gibt ein riesiges Feuerwerk. Hey! Wow! Herzteil! Stopp! Hey! Ja, aber pff, war wir. Warte! Was wirfst denn du alles für Zeug da drin? Darf ich auch mal? Ich könnte Bombe reinwerfen. Oh mein Gott, ich bekomme ein SMS. Ich bekomme nie SMS. Ja, vielleicht sollte ich ja mal noch zielen. Meine Flöte und nochmal das Herzteil und. Hahaha. What the? Oh, okay. Klar. Du hast es geschafft. Super. Ja, voll super. Ja, ich finde auch, das ist total super gewesen grad von mir. Ich fühle mich voll stolz. Ich hab die halbe Welt in die Luft gesprengt. Okay, wer kann das schon von sich sagen, aber ich hab die halbe Welt in die Luft gesprengt. Naja. Moment, hab ich habe immer noch ziemlich laut aufgenommen. Nein, den wollen wir da sprengen. Oh oh. Aua. Noch ein bisschen leisiger stellen. So. Ich habe auch, als ich vorne umgeschraubt habe, habe ich gedacht, das könnte ich auch. Also umgeschraubt, also Lautstärke. Mit dem Schraubenzieher. Habe ich gedacht, das könnte ja daran liegen, dass ich ein bisschen leisiger gestellt habe, weil der Emulator ist. Du erhältst ein Herzteil! Ding, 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 ding. Sammle 4 davon, um einen weiteren Herzcontainer zu erhalten. Bla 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 bla. Der Emulator ist bei immer ziemlich laut und darum habe ich ihn leisiger gestellt, aber ich habe gedacht, vielleicht liegt es an dem, dass es nicht so gut tut, aber irgendwie nicht. Also augenscheinlich nicht. Bumm. Hm. Pum oder Pam. Pam, Pam. Wenn ihr noch wisst, was Pam im Original heißt. Oh Mann, komm doch da rein. Au, nicht so. Böses. Böses, was auch immer. Ey, aber jetzt komme ich dort hin, das ist doch gut. Pam heißt irgendwas mit Physik. Physik und angewandte Mathematik. Genau das ist es gewesen. Und so ist eben, heißt ei richtig bei unserer Schule Pam. Aber wir sind drauf gekommen. Wow, ich sollte nicht die Augen zumachen und gleichzeitig laufen. Also im realen Leben schon, aber im Spiel nicht. Das kommt sehr schlecht. Und wir sind eben drauf gekommen, dass Pam heißt eigentlich auch Pam persönlicher afrikanischer Mitarbeiter. Ja, alle werden jetzt schreien, du Rassist! Aber ich muss sagen, ey, es ist nicht von mir gekommen. Wirklich nicht. Also man könnte es mir durchaus zutrauen, aber es ist nicht von mir, der Spruch. Und naja, es sorgt schon ab und zu mal für Gelächter. Der ist jetzt schnell verschwunden gewesen. Ich glaube, der hat Angst vor mir gehabt. Okay. Bam. Das ist eigentlich noch. Ich glaube, das ist ein normales Sandding dort. Aber es sieht so komisch. Also. Das Ding da meine ich. Ups, ja. Super. Sterbe, um was zu zeigen. Aber weil das. Weil das so nur ein Block ist eigentlich. Sieht aus wie ein Keks. Es ist der Lavakeks. Heiligt dem Lavakeks. Er wird euch alle töten. Er wird euch alle töten. Ich sollte vielleicht zu die Hitler-Verarschung gelungen. Ich kann da nicht. Echt nicht. Ja, geschieht. Da so und dann. So, kann ich? Lol. Okay. So, plopp. Und so, plopp. Mann, ich bin so geskillt. Das ist jetzt also eine Herausforderung sondergleichen gewesen.